So this is the situation in the workshop during heavy rain. What we need is an action plan, how we can improve the situation. I already talked to an engineer to develop a concept to build a new roof for the workshop. So ist die Situation hier in der Werkstatt, wenn es heftig regnet. Die Gewebeplane hat an sehr vielen Stellen mittlerweile kleine Öffnungen bekommen und lässt das Wasser durch, was ich nicht erwartet hätte. Wir sind mit einem Bauingenieur darüber im Gespräch, wie wir das jetzt hier in den Griff bekommen und wie wir hier recht bald ein neues Dach draufbauen können.